Hallo Joris. Was willst du? Hast du keine Freunde? Sollen wir uns mit Google-Übersetzer beteln? Okay, pass auf. Du bist genauso ein Versager wie dein Vater. Oh nicht schlecht. Schluck den. Hast du Krümel in der Spalte ist es kackke und zwar alte. Jetzt bist du der King im Ghetto. Warte. Magst du die Natur noch? Nach all dem was sie dir angetan hat. Ich bumse deine gesamte Generation. Halt dein Maul du Opfer ich bin schlauer und schöner als du Affe. Das bezweifle ich du Homo. Okay das reicht dir jetzt. Mach es dir selbst. Sollen wir vor die Tür gehen? Komm du Mini-Penis.